Herr Tute? Ich komm noch mal rein. Nein, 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 nein. Du musst hängen gehen. Ähm, nee. Ich hänge. Ich hab einen Satz vergessen. Mist. Schade. Mir ist auf die Schnelle nichts anderes eingefallen. Ich hätt's mir ruhig früher sagen können. Ich meine einen Leuchtturm an einem einzigen Tag bauen. Wenn ich jetzt das gerichtete Licht nur in meinen Garten scheinen lasse. Und wahlweise dann auch in rot. Ja. Herr Fuchs, wir hatten noch gesagt, das geht nicht. Das geht. Also... Das... ...ist kein Widerspruch. Tut doch alle. Rätsel drei. Doch mit Text. Und sehr deutlich an dieser Stelle. Gleich kommen die Schattenspiele. Leute, ich geh schon mal. Das ist jetzt ein bisschen gruselig. Ich hab meinen Schatten verloren. Darf ich vorstellen, Eddie? Das sind Nick und Ida. Wer statt große... ...Rätsel... ...Falschtext... Regen, wo bist du? Regen, wo bist du? Regen, Regen voll herab. Lass es regnen. Lass es regnen voll herab. Regnen, bitte. Lass es regnen. Regen, Regen. Das ist alles. Mein Fehler. Darf ich das nochmal machen? Kein Problem. Machst du einfach nochmal. Ich geh nochmal zurück. Sag mal. Sag mal. Wie kann man denn eine Badewasser voller Wasser ver... Sag mal. Wie kann man denn eine Badewasser... Meine Badewasser vergessen. Ich darf nochmal, bitte. Sag mal. Wie kann man denn eine Badewasser... Wanne ohne... Ich kann... Ich dreh durch. Ich... Ich weiß auch nicht, was da los ist. Wahrscheinlich doch hier... Knoten drin. Tschüss. Du guckst ja. Ja. Aber schade. Ja. Es war eine tolle Zeit mit dir. Ja. Herr Fritz. Viel Spaß beim weitermachen. Ja.